Эндайх исле хьэшолгъав хьи, тайа кисане шин фаьле лоргъалаьча. Тайа ми, о мене Kollegen, jahrelang schikaniert hat wie ein Lagerkommandant Schwerverbrecher auf einer Sträflingsinsel. Wir haben schuften müssen wie indische Arbeitselefanten. Der Schweiß ist uns bei die Eier runnergerunnen, literweise in der sauheißen Lagerhalle. Aber hunderte Riesenkartons haben wir hin und her schleppen müssen. Tagtäglich, rund um die Uhr. Und das Arschloch von Lagerleiter, der jahrelang in seinem hochklimatisierten Lagerbüro stundenlang Internet gewichst hat, sprich den Betriebscomputer missbraucht hat, hat unsere Schwerarbeiterprämien einkassiert, in die eigene Taschen wandern lassen. Der hochanständige Herr Lagerleiter. Dann bin ich zum Vampir geworden. Dann hab ich's den Ausbeuterschweinen gezeigt. Wie ein blutrünstige Tiger bin ich meinem Vorgesetzten aufgesprungen, hab ihm ruckzuck den Schädel abgebissen, ihm blitzschnell das Blut aus dem Körper gesaugt und ausgespuckt, die scheiß Blutsuppen auf das Arschgesicht vom Lagerleiter. Weißt, jetzt bin ich der neue Lagerleiter und meine Kollegen haben schon lange Zähne, Vampirzanderl. Ha, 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 ha.